Allweil des gleiche Theater. Vom Gasthaus kommt der Huber Fred nach Hause im Mittelwackelschritt. Natürlich wieder sehr, sehr spät und eine Fahne bringt er mit. Im Vorraum sagt er schon zu sich, sei ja schön leise, lieber Fred. Und gleich drauf rumpelt fürchterlich den Schurchkastlboggen im Bett. Jetzt braucht er nimmer leise sein, der zur ist echt zu spät. Er schaut ins Schlafzimmer hinein, seine Frau sitzt herzengrad im Bett. Brauch ich, wankt er Fred zurück in die Küche und holt einen Sessel her zum Bett. Denn er weiß ganz unweigerlich, jetzt kommt eine lange Rede. Lies schaut eh schon voll herzahm und sagt, spinnst du jetzt ganz komplett? Was hat der Sessel da verwarnt? Darauf antwortet er Fred, die Stäbles, weißt du, die sind ganz hinten. Darum bin ich heut so frei und wenn das Theater gleich beginnt, dann sitz ich in der ersten Reihe. Dann öse ich wieder.